Tschüss in Wuinik, das Verstehen und Jerminik Ich glaube so geht der Text Ja, immer schon textlicher gewesen Digger, da hab ich früher eiskalt ausländisch gekannt, den kompletten Text Digger, da gab es gar kein Text Ich hab nichts davon verstanden, aber... Okay, los sing! Ja, das ist irgendwie Rumänisch oder sowas Los sing! Das ist schon ne echte Sprache Sing! Ich hab gesagt früher, Alter, Hauptsache da waren in den Charts irgendwie vor 18 Jahren oder so Digga, da musst du doch wenigstens noch etwas wissen Ich hab auch immer noch Backstreet's back, alright! Tschüss im Wuinik Das ist die du Scherminik Digga, genau wie ich gerade 10 von 10 Oh yeah! Also wären wir jetzt bei The Voice, hätte ich meinen Stuhl jetzt umgedreht Oh yeah! Dann singiere ich auf meine geile Stimme Orten! 3 1 4 Cha mit 4